Habidere un schee, dass du widder do seid's zu Banished, wo's jetzt endlich weitergeht mit unserm unfertigen Lagerhaus un unsere Schafen, do wo mer jetzt inzwischen schon vier haben, wie's mir anschaut. Tatsach, damit schon vier Schafe. Jetzt mache mer einfach mal Play. Schaue mer mal, wie's zeitmäßig, haben mer fünffach, okay, passt. Aber muss ich erst mal wieder ein bissel einfinden. Essen haben mer bei 8000. Wie schaut's denn da aus? Was haben mer da? Maisrinnen. Da haben mer 600 Maisrinnen. Un das wird jetzt auch mittlerweile so gelangen. Leder haben mer 278, Wolle. Ah, Wolle haben mer jetzt schon, 12 Wolle. Einer, weiß nicht, was er da so interessant. Ach, das ist, glaub ich, der Schneider. Stimmt, den hab ich ja gebremst. Wenn mer eh noch genug Sachen haben, dann fehlen uns acht Leit. Ah, ja, stimmt, wir haben ja um auf Dingens. Den Schmied haben mer noch nicht gebaut, gell? Kohle haben mer 79. Wie schaut's da aus? Da noch kein Werkzeug. Das ist einmal super. Ich muss jetzt mal schauen, wie's jetzt überhaupt ausschaut. Steinbruch haben mer auch noch genug. Da schaut's gut aus. Wolle müsste mer jetzt dann auch ziemlich mal. Was möchtest denn du jetzt? Wenn der mal auf 10.000 aufgeht, das ist mir auch schon wieder was, was ich nicht verstehe. Warum ist Wolle oder so, ich möcht gern Wolle und Ding extra einstellen können, weil das irgendwie nicht grad wirklich zusammenpasst, dass das da unterschiedlich, dass das gleich geht da. Aber wie's ausschaut, funktioniert das mit dem Schmied, also braucht man den erstmal gar nicht. Wir haben vier Werkzeuge auf Lager. Hey, wir müssen uns bloß holen und dann. Jawohl. Das ist einmal gut. Das ist super. Das einzige Problem ist, dass die mit Kohle horzen teilweise. Weil sie meinen, die Kohle ist für sie da. Ich weiß nicht, welcher Mensch dort die Kohle eingetragen hat und das. Fahrender Händler ist da. Jawohl. Was hat er denn dabei, unser Guter? Wollmäntel hat er dabei, okay. Die braucht man aber nicht. Die kosten auch viel zu viel. Paprika, Birnenkerne, Kirschen, Bohnen und Kürbissamen. Ja, mal kurz überlegen. Wollmantel, ich weiß nicht so recht. Frieren tut ja eigentlich keiner bei uns. Was kann man denn dem auf... Ach, das ist der. Ah, okay. Halt, den kann man Wolle. Kann man einfach mal. Geben wir einfach mal Wolle auf, dass er Wolle mitbringt, wenn er mal wieder kommt. Das war erstmal wichtiger. Wie schaut's aus? Keine Werkzeuge haben wir im Moment. Das ist natürlich nicht so gut. Ich hoffe, dass der da was macht. Aber schaut gut aus. Schauen wir mal hier zu ihm. Jawohl, er hat wieder Werkzeuge gemacht. Und die Leute, die tragen jetzt auch gleich weg. Jawohl, dann haben wir acht Werkzeuge auf einmal. Krass. Ja, das ist natürlich schon gut. Jetzt hoffen wir bloß, dass die ohne Werkzeug nicht auf dem Feld arbeiten. Weil das war jetzt natürlich nicht so geil. Aber jetzt haben wir's dann auch schon wieder weg mit die. Wir haben ja schon wieder vorn mit die Werkzeugen. Wir haben nämlich bloß noch Stahlwerkzeug inzwischen. Genau. Das ist super, ist das. Weil ich glaub mir, dass das auch länger hält und auch effektiver noch ist. Werkzeug, kein Werkzeug. Wie schaut's aus? Stahlwerkzeug, jawohl. Wir haben bloß noch einen, der wo kein Werkzeug hat, und das ist... Wer ist das? Wo ist der? Ah ja, der braucht jetzt ein bissel. Mir braucht man auf alle Fälle eine Kirche, braucht man mir. Ist mir aufgefallen. 130 Stein. Das ist natürlich nicht so geil. Den haben wir da mal, haben wir zwei. Ja, die zwei müssen jetzt vorerst mal gelangen. Mit dem Wolle, Wolle, Wolle. Was haben wir eigentlich für Gewand? Ledermantel, gell? Wenn der wir jetzt mal da ins Lager, der wir mal ein bissel erhöhen, das Mais, auf 800. Na, machen wir gleich auf 1000. Wer erhöht das? Auf 1000. Ich hoff mal, dass dann noch langt. Und ich dad da gern, ich würde gerne, ich würde gerne. Schauen wir mal, was da so geht. Den kann man eigentlich mal abholzen. Weil der schon wieder ziemlich am Arsch is. Ich hoff mal, ja, der wird dann nächstes Jahr drankommen. Weil das is ja wirklich was, was wirklich viel bringt inzwischen. So, also wie bei mir das anschaut, bei Mais is inzwischen bloß noch so ein Ausweichgut. Wildbret haben wir 2600. Krass. Das is wirklich krass. Und ich dad jetzt einmal langsam anfangen, da eine Brücke zum Bauen, weil wir haben 599 Holz und wir können uns das eindeutig leisten, dass wir da einfach mal eine Brücke herbauen. Dann können wir auch da noch eine dann herbauen. Das is mir dann wurscht. Wir brauchen sowieso da eine. Die haben wir Holzbrücken, die wir uns wieder auf. Weil sonst krieg ich das gar nicht mit, wenn die fertig werden. Gut, 625 Holz. Ach du Kacke. Schaut euch mal das an, was das für dichter Wald inzwischen is. Nur weil die da werkern wie Sau. Brutal. Brutal. Ja, wieso is das zu? Das da müssen wir wieder aufmachen, genau. So, dann schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal. Wir müssen mal schauen. Warte mal. Oh, Jäger is einer. Da müssen wir da wieder. Möcht schon ziemlich immer gleich haben. Das Schneider haben wir eh und zwei, aber den dun wir jetzt nicht weg. Gut. Wie schaut's mit die, muss man mal kurz schauen, wie's mit die Kinder ausschaut. Kinder, Kinder, Kinder. Ach, die müssen wir eigentlich auch mal, aber da. Es is wirklich wie am Stahlwerkzeug. Das is echt nicht Dinger. So. Und so. Ey, irgendwann brauch ich einen zweiten Bildschirm. Nur für Ding. Nur fürs Zeig. Dort is es instant alla voll. Ich weiß nicht, warum das da voll is. 18, 2500 Wildbret. Das is mal richtig brutal. Ah, der mal, jetzt hat mal 500 da einer. Weil das is ja abnormal, wie viel das is. Wir haben ja immer nur 3000 Mais im Lager. Und das Wildbret wird jetzt eigentlich grad einfach so mal schnell weniger, weil es ja doch ziemlich weit zum Gehen is für die Leut, wie's mich anschaut. Und die Schafe werden dauerhaft mehr. Das is natürlich auch mal geil. Wolle, wie schaut's mit der Wolle aus? Wie kann man unser, warte mal. Mäntel, Leder, wir haben immer noch 14 Ledermäntel. Die haben wir jetzt einfach mal, wait, das war zwei. Muss ich selber einschreiben. Wenn wir mal 10 da einer. Ich möcht nicht, dass die die ganze Zeit hernehmen. Wenn uns der da nämlich wieder Leder, Wolle machen, vorerst mal. Aber jetzt sehen wir da, warte mal, den wir diesmal wieder weg da. Nicht so, dass du gleich wieder rein. Lass ma's doch mal drinnen. Der, das Ganze wieder zur Arbeit, bla bla bla. Doch, doch, is schon. Es ist kein Ziel der zur Arbeit, weil ja schon klar, weil der nicht drin ist. Warmer Mantel. Viel besser. Weiter, das 101 is ein bissel viel. Machen wir 20. Am besten nochmal gehabt. So, wie schaut's jetzt aus? Spätsommerfelder han brutal fertig. Das wird abgeerntet. Boah, das is echt krass inzwischen, wie das lauft eigentlich von alloa, ohne dass ich da noch viel schauen muss. Habt ihr das Wildbret schon einer? Wir haben das schon einer dran. Wir haben schon wieder 500 Wildbret. Wir haben da auch noch Wildbret. Ach du Scheiße. Wir ernähren uns ja bloß noch von Fleisch, is mir irgendwie. Der haben wir da auf 1000 gehen wir jetzt mal auf. Das is einmal richtig krass. Das is direkt neben einer. Ja, dann is mir klar, dass die so schnell da eine aussiedern. Ach du Scheiße. Der is richtig brutal. Da die Fischer, die weigern jetzt aa wie Sau. Zwo Wintermäntel hammer jetzt schon. Acht Wolle hammer immer noch auf Lager. Wie schaut's eigentlich aus? Da is halt en Wert von drei, das Wildbret. Leder is natürlich bis jetzt immer noch das Krasseste, was mer haben. Holz, mir haben so viel Holz inzwischen. Ich weiß noch, wie ich immer Probleme gehabt hab mit dem Holz. Da, das is aa bald fertig. Ich muss das bloß noch fertig bauen. Store müssen mer unbedingt noch mehr Leit hinzu tun. Müssen mer mal schauen, ob da jetzt irgendwelche gestorben han. Boston hat der Bauer ersetzt, jawohl. Viehhirte is gestorben. Müssen mer gleich eini da. Puh, hey. Inzwischen is ganz schön. Da wohnt jetzt aa keiner mehr herinnen. Ja, jetzt is schon. Ich find's ja krass, dass mir das so mit dem Feuerholz inzwischen so im Griff haben. Das find ich aa brutal. Das find ich brutal gut einfach. Weil ich weiß noch, wie am Anfang immer Probleme. Dann hab ich Häuser gehabt, dann hab ich mal ein Johr, ein Dorf gehabt, das is dann nur gestorben, weil mer kein Holz mehr gehabt haben. Nur deswegen. Ah, der Händler is wieder da. Hühnerfleisch. Ach, okay, das wird dann extra nochmal. Ah, okay. Hühner haben wir natürlich aa noch nie gehabt, gell? Pilze, Bacon, was kann der mal so besorgen? Ja, nix Interessantes, gell? Hammelfleisch brauch ich jetzt nicht unbedingt. Müssen wir das so hier tun? Jawohl. Die Holzbrücke is fertig. Das is aber, glaub ich, die vordere, oder? Die da, jawohl. Die is fertig. Und die da is jetzt aa im Bau. Jawohl. Das is ja richtig. Da rum, schaut euch das an, das sieht man richtig. Da, so einzelne Baum und da, bam. Ja, wir brauchen jetzt, machen wir kurz Pause. Und dann müssen wir da, halt das. Das is Forsthaus. Wenn man das so sieht, dann hätt ich gern, dass das da so Machen wir da hin. Pause. Dann braucht man den da eventuell. Da herum aa. Halt, da müssen wir noch ein bissel weiter auf. Den mal aa pausieren, weil da haben wir da unten sowieso noch. Und da aa noch, die wo wir bauen müssen. Dann haben wir noch den da dort. Wo wir da bauen müssen. Und dann haben wir noch einen Jäger. Der wo da her muss. Den pausieren wir aa. Jetzt haben wir schon wieder das zugemacht. Warum jetzt das immer zumachen? Sag mal das. Lass das halt mal offen. Jetzt ernsthaft, mach das jetzt nicht immer zu. Ich mein die. Ja, genau die mein ich. Lass das jetzt offen. Ernsthaft jetzt. Lass das jetzt offen. Sonst. Ja. Holz, brutal. Ich weiß nicht, wie oft ich das noch sagen werd. So brutal viel Holz. Der is gehabt. Acht Wintermantel im Ding. Inzwischen, das geht von der Hand, oder? Brutal, oder? Wie schön das jetzt läuft. Müssen wir noch mal kurz Pause machen. Ich möcht da gern einen Tunnel ziehen. Weil dafür braucht man echt übelst viel Stor. Eins, zwei, drei. Braucht man nämlich 116 Stor. Und das haben wir jetzt einfach nicht. Das möcht ich jetzt aa nicht erzwingen, dass wir das kriegen. Aber ey, das hab ich noch gar nicht so geschaut, gell? Da kannst du eigentlich voll viel Ding umbauen. Wieso ich das noch net so gschaut hab, gell? Aber ich hätt wahrscheinlich so e Riesenfläche einfach megen, so wie ich mich kenn. Aber da hab ich halt wieder net gschaut, wo ich das gmacht hab. Der hat jetzt sogar schon zwo Wintermantel in das Außere dragn. Anstatt dass er in das da vorn, in das da, was herdragt, hat er's lieber bis da außer dragn. Oder? Ja, genau. Der hat's bis da außer dragn. Warte, da haben wir 2000. Ach du, wir haben jetzt so viel Essen. 4000 Mais haben wir. Da haben wir jetzt 2000 Mais da einer. Es kann's ja net sei, ey. So viel Leit haben wir dann aa net, hab ich gmeint. Das is ja brutal, wie viel das da, Alter, so viel braucht ma. Wie viel das da weghaut. Müssen wir unser, das is 7 Prozent ausgelastet. Wildbret. Der war aa nochmal 500 einer. Das is ja abnormal. Das is ja für mich, eigentlich is der Handelsposten für mich bloß so e Nebending, wo ich selber einlagern kann, was ich möcht. Das is ja hart. Wie viel da geht. Jetzt werden se dann das andere aa e bissel ausladen, oder? Jawohl. Schaut schon so aus. Oder? 2,8. Jetzt is schon wieder zwo nei drin. Ach du Kacke. Da kommt so viel mehr rein, das ändert gar nix. Da haben wir jetzt 1372. Ey, das is halt einfach abnormal, gell? 300 Leder haben wir da. Wo is denn das Leder drinnen? 54, 60. Da sind 216 Leder drin. Brutal. Was is los? Wir haben auch keinen Schmied mehr. Aber wir haben bei 40 Werkzeuge. Okay, das nächste Kind, wo erwachsen wird, das muss Ding werden. Haben wir sonst schon irgendwas? Oh, Förster haben wir auch einen verloren. Oh, und einen Bauern haben wir auch verloren. Aber wir brauchen mal mehr Kinder. Eieiei. Wir haben grad net so einen Kindernachwuchs, gell? Is mir grad mal so in den Sinn gekommen. Mine, 89 Prozent. Ich tät mal sagen, bauen wir da ein paar Häuser her. Wenn ich da seh, wie wir da rumkommen, so. Aber die bauen wir einfach da her, oder? Da machen wir jetzt einfach mal so eine Minisiedlung her. Braucht man sowieso wieder Häuser dann. Wenn wir nochmal Pause drücken. Also das Holz war jetzt nicht das Problem, weil das haben wir ja anscheinend im Moment. Und zwar irgendwie haben wir das im Moment en masse. Und das ist irgendwie so brutal. Ich weiß nicht, wieso das grad so einerhaut. Aber krass. Ich weiß gar nicht, was ich da sagen soll. Wir haben über 600 Holz. Hätte man das vor ein paar Folgen geschaut, da kannst du, das tät mir keiner glauben, oder? Dass wir mit so wenig Holz gehabt haben. Vor allem braucht man jetzt mindestens mal drei Häuser, weil wir haben so viel Leute, die wo nur daheim wohnen irgendwie. Natürlich ist jetzt Frühlingsanfang. Ei, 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 ei. Puh. So, komm. Komm, komm, komm. Ich tät mich interessieren, ob man Bäume auch einfach so pflanzen kann. Wahrscheinlich nicht, gell? Bäume fällen? Na, es geht bloß, wenn da ein Ding ist, gell? Fünf Schafe, ey. Au. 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 So, wieder eins. 8, 16, 24. Ja, das haben wir. Die Steine haben wir schon. Da haben wir 64 Eisen drin, weil wir da so viel Eisen gehabt haben. Das is ach so hart irgendwie. Ich weiß, dass wir keinen Schmied haben. Wo sind eigentlich unsere... Wow, wow, wow. Da hinten wollt ich kans bauen, hab ich das übersehen. Verdammt. Das hab ich voll übersehen anscheinend. Wir brauchen jetzt unbedingt ein paar Kinder, die wo erwachsen werden. Müssen wir kurz das durchschauen. Die müssen auf der anderen Seite. Da wird einer, eine, eins. Ach, das is wieder, mei. Ich muss schauen, wie viel Jahr die aus der Schul kommen. Das is wieder das Nächste. Ich darf mal sagen, dass die jetzt dann aus der Schul kommen wahrscheinlich. Schüler, Schüler. Also spätestens mit 20 würd ich jetzt mal sagen. Schüler, Schüler. Das war jetzt so meine Vermutung. Da waren auch noch Häuser, gell? Oh, Jäger, Förster, Förster, Jäger. Ganz Family ist da irgendwie Förster oder Jäger. Da schau hier, dann können wir jetzt einen so einen machen. Was fehlt? Da fehlt auch noch einer, gell? Und den braucht man jetzt erstmal nicht. Der ist viel wichtiger. Aber ist da jetzt einer Schmied? Schüler, Schüler. Wer ist jetzt da der Schmied? Warte mal kurz, ich muss kurz einen Schmied suchen. Ich muss den kurz finden. Händler, Kräutersammler. Förster, Jäger, Kräutersammler. Händler, Schneider, Schüler, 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 Schüler. Hä? Wo ist denn da der Schmied? Jäger? Hä? Bin ich jetzt irgendwie blöd oder so? Oh, warte mal, das können wir eigentlich anders ausschauen. Wie alt ist der? Warum wird ein 69-Jähriger auf einmal arbeitslos in dem Spiel? Das kann doch gar nicht sein. Mein Gott, hey, das ist was, was mich so aufregt. Oh, hey, da könnt ich wieder Rage quitten fast. Boah, hey. Das ist auf einmal voll der Kack. Oh Mann, nee. So ein Schmarrn. So, also, nächste Folge bauen wir auf alle Fälle Küche. Und wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und wir sehen uns morgen wieder oder bei was anderem. Also, hawideri, schön, dass ihr da wart.